Well, back then I bought into the idea that power flows from the barrel of a gun. And what I would have said was that although it was tragic, it was logical in such situations for people to use violence to seek their change. Now, my view of all of this at the time was that it was well-intentioned but dangerously naive. Unter dem Begriff Revolution lässt sich eine Reihe recht unterschiedlicher Phänomene zusammenfassen. Die Französische Revolution im 18. Jahrhundert war eine, sowie die Wiedervereinigung in Deutschland oder die Beendigung der Apartheid in Südafrika. Mal laufen sie in Form von Ausschreitungen oder gar Massakern ab, mal völlig gewaltfrei. Mal dauert es wenige Tage, bis sie ihr Ziel erreicht haben, mal Jahrzehnte. Die hier aufgezählten Ereignisse haben nicht viel gemeinsam, außer dass die Gesellschaft hinterher nicht mehr die gleiche war wie zuvor. Revolution ist ein zu großer Begriff, um ihn hier einheitlich diskutieren zu können. Es soll hier ganz speziell um die Art von Revolution gehen, die einen gesellschaftlichen Paradigmenwechsel ermöglicht. Einer, der die von zumindest Teilen der Bevölkerung ersehnten Veränderungen kultureller und politischer Natur umsetzen kann. Das ist die Art von Revolution, die sich in Europa in den letzten Jahren in Form von größer werdenden sozialen Bewegungen und radikalen Veränderungen der Parteienlandschaft bereits andeutet. Die Ziele sind dabei von den jeweiligen politischen Lagern abhängig. Die Gelbwesten in Frankreich zum Beispiel haben andere Absichten als Pegida in Deutschland. Mal stehen soziale Fragen im Vordergrund, mal ökonomische oder kulturelle. In jedem Fall lässt sich eine zunehmende Ungeduld in den jeweiligen Lagern erkennen. Der Ruf nach Revolution wird lauter. Da lohnt es sich einmal die Frage zu stellen, wie erfolgreiche Revolutionen eigentlich funktionieren. In diesem ersten Teil dieser Reihe soll es um die Frage gehen, ob die Anwendung von Gewalt die Erfolgschancen einer Bewegung eigentlich erhöhen oder nicht. In a society that celebrates battlefield heroes on national holidays, I guess it was natural to grow up believing that violence and courage are one and the same, and that true victories cannot come without bloodshed on both sides. Wir werden in der Regel an die Revolutionen erinnert, die besonders blutig oder spektakulär abliefen. Die meisten wissen etwas über den Sturm der Bastille oder die Enthauptung des Adels im Frankreich des 18. Jahrhunderts, aber die wenigsten kennen die französische Literatur aus dieser Zeit, die die Aufklärung ermöglicht hat. Der amerikanische Bürgerkrieg ist ein Begriff, aber über den gesellschaftlichen Wandel, der zuvor stattfand und eine notwendige Voraussetzung für das Ende der Sklavenhalterschaft darstellte, lernt man im Geschichtsunterricht in der Regel weniger. Das führt zu der Vorstellung, Gewalt sei den meisten, vor allem erfolgreichen Bewegungen und Revolutionen immanent. Abgesehen von der offensichtlichen moralischen Komponente, dass Gewalt stets Opfer und nicht selten Unschuldige produziert, gibt es auch die strategische Frage: Lohnt sich der Einsatz von Gewalt, um aus kleinen Protesten Massenbewegungen oder aus dem Hinterfragen des Status quo einen Kulturwandel werden zu lassen? Ohne Zweifel gibt es Lebenssituationen, in denen es keine andere Möglichkeit gibt, als sich mit den Mitteln der Gewalt zur Wehr zu setzen. Und sicher gab es auch in der Geschichte der Menschheit Ereignisse, in denen rein pazifistisches Reagieren die eigenen Erfolgschancen verringert hätten. Völkermorde zum Beispiel lassen sich ohne den Einsatz von militärischer Macht wohl kaum verhindern. Doch ob das bei der Art von Kulturrevolution, um die es hier geht, auch der Fall ist, muss erst einmal überprüft werden. Zunächst die nüchternen Zahlen. Die amerikanische Politologin Erica Chenoweth hat sich alle größeren Protestbewegungen seit dem Jahr 1900 angeschaut und die Ergebnisse in dieser Grafik zusammengefasst. Hier sieht man, dass die Revolutionen, die wesentliche Gewaltelemente beinhalten, etwa 3-mal häufiger scheitern, als sie erfolgreich sind, während die friedlichen mehr als doppelt so oft von mindestens teilweisem, noch häufiger von ganzem Erfolg gekrönt sind. Demnach würde Gewalt Bewegungen nicht nur nicht helfen, sondern ihnen sogar schaden. Dieser Trend nimmt seit der zweiten Hälfte des 20. Jahrhunderts zudem stark zu. Interpretationen gibt es hierfür viele, doch eine könnte sein, dass in einer friedfertiger werdenden Welt, die zudem hochmedialisiert ist, in der also jede Aktion, die dem Ansehen einer Bewegung schaden kann, dem Zuschauer unmittelbar vor Augen geführt wird, auch friedfertig angeführte Bewegungen und Revolutionen von der Gesellschaft eher akzeptiert werden. Diese wenigen Grafiken scheinen zu oberflächlich zu sein, um einer so komplexen These wie dieser hier gerecht zu werden. Und tatsächlich ließen sich ein paar Kritikpunkte an dieser empirischen Analyse anbringen, wie beispielsweise, dass hier keine Klarheit darüber herrscht, ob die Bewegungen erfolgreich waren, weil sie friedlicher Natur waren oder umgedreht. Die erfolgreichen Bewegungen in der Regel keinerlei gewaltsamer Mittel bedürfen, um ihr Ziel, den Sturz eines Regimes oder ähnliches, zu erreichen. Allerdings ist die Aufarbeitung von über 300 Fällen durchaus respektabel und die Studie allemal lesenswert. Ein völliges Ignorieren dieser Daten wäre in jedem Fall leichtsinnig. Zumindest liefern sie uns ein objektiveres Bild der letzten 100 Jahre als unsere sehr subjektive Wahrnehmung von Geschichte, die, wie bereits erwähnt, auf irrationalen Präferenzen beruht. Doch soll es hier nicht bei dieser rein quantitativen Analyse bleiben, sondern wollen wir uns, auch um den Ansatz der völligen Gewaltlosigkeit besser verstehen zu können und warum er so häufig von Erfolg gekrönt ist, mit 3 der Klassikern unter den kulturrevolutionären Bewegungen des 20. Jahrhunderts beschäftigen. Im Südafrika der Jahrhundertwende sind Afrikaner und Inder gleichermaßen dem Willen der britischen Kolonialherren unterworfen. Sie leben ohne Wahlrecht
ohne die Möglichkeit, Besitz zu erwerben. Für die Weißen sind sie Bürger zweiter Klasse. Die Gewinnung von Salz ist Indern verboten. Das lukrative Geschäft ist den Ausländern vorbehalten. Demonstrativ verkündet Gandhi einen Marsch über 380 Kilometer bis zum Arabischen Meer, um dort selbst Salz zu gewinnen. Ein Affront gegen die Briten. Am 12. März 1930 bricht Gandhi auf. Gandhi marschiert jeden Tag nur etwa 10 Meilen. Eine bewusste Verzögerung. Er will das öffentliche Interesse schüren. Wohin er kommt, strömen ihm die Menschen zu. Aus 80 werden Tausende. Als er am 6. April schließlich an der Küste ankommt, sind Hunderttausende Inder bei. Die Kolonialmacht schlägt zurück. Mehr als 50.000 Inder werden verhaftet. Auch Gandhi. Mit Gewalt geht die Polizei gegen Demonstranten vor. Doch der Widerstand der Inder lässt sich nicht mehr niederknüppeln. Gegen den gewaltlosen Widerstand der Massen sind die Behörden auf Dauer machtlos. Gandhis Befreiungsbewegung begann mit Dutzenden und endete mit Zehntausenden. Der berühmte Salzmarsch Gandhis steht sinnbildlich dafür, wie viele Menschen mit solch symbolträchtigen Aktionen zu mobilisieren sind. Natürlich ging es ihm hier nicht in erster Linie um die Gewinnung eines Rohstoffs. Das Salz steht vielmehr für die Unterdrückung der Inder durch das britische Empire. Und durch den gewaltlosen Marsch und der anschließenden unverhältnismäßigen Reaktion durch die Briten wurde die Ungerechtigkeit der Gesamtsituation einmal mehr verdeutlicht. Neben der Tatsache, dass erhebliche Teile der Gesellschaft durch diese simple Aktion mobilisiert werden konnten, wurde auch nationales und internationales Medieninteresse erzeugt. Nach Hindu-Tradition führt der Weg zur völligen Reinheit über die Keuschheit. Gandhi schwört den Eid des Brahmacharya, lebenslange Keuschheit. Wenn er völlig rein blieb, würde es keine Gewalt geben, keine Aggression um ihn herum. Auf den ersten Blick wirkt Gandhi aufgrund seines spirituell motivierten und ideologisch anmutenden Fokus auf pazifistisches Vorgehen fast naiv oder gar verblendet. Doch bei genauerem Hinsehen zeigt sich in vielem, was er tut, auch strategisches Kalkül. Gandhis Predigt und Praxis von bedingungsloser Gewaltfreiheit war zwar auch religiös motiviert, er legte zum Beispiel auch viel Wert auf Keuschheit und ein allgemein von materiellen Gütern unabhängiges, asketisches Leben, doch schlussendlich war es genau dieser Weg, der so viele Inder anzog, sich ihm anzuschließen. Mit purer Waffengewalt war den britischen Truppen ohnehin kaum beizukommen, zumindest nicht, ohne viele Opfer in Kauf zu nehmen. Und ob sein Pazifismus nun religiös, moralisch oder taktisch motiviert war, spielt schlussendlich auch keine Rolle. Das Resultat war eine Gesellschaft, in der das revolutionäre Potenzial anwuchs und in immer größer werdenden sozialen Bewegungen mündete. Ein weißer Passagier entdeckt ihn und verlangt vom Schaffner, dass Gandhi in die 3. Klasse gesteckt wird, trotz seiner Fahrkarte 1. Klasse. Gandhi leistet Widerstand. Darauf wirft ihn der Schaffner beim nächsten größeren Halt aus dem Zug. Diese Demütigung weckte in ihm den Wunsch nach Veränderung. Er saß die ganze Nacht auf dem Bahnsteig und fragte sich, wie er Gerechtigkeit erlangen könne. Ohne Warnung eröffnen seine Männer das Feuer. 379 Menschen verlieren ihr Leben, mehr als 1000 werden verwundet. Dyer wird seines Kommandos enthoben, doch viele Inder wollen blutige Rache für das Massaker von Amritsar. Gandhi schritt ein und sagte, nein, wir können uns gegenüber den Briten nicht so verhalten wie Dyer gegen uns. Wir müssen ihnen zeigen, dass wir uns über den Hass erheben können. Trotz des Massakers setzt Gandhi weiter auf gewaltlosen Widerstand. Gandhi ist einzigartig, denn als politischer Führer zeigte er, wie Gewaltlosigkeit politisch funktionieren konnte. Vor allem durfte man die moralische Überlegenheit nicht verlieren und durch Gewalt verlor man sie. Er erkannte den politischen Nutzen moralischer Überlegenheit. Gandhi bewies mit vielen solcher Entscheidungen, dass er den Weg des Friedens nicht nur präferiert. Gandhi war von seinem fast lethargisch anmutenden Pazifismus so sehr überzeugt, dass er nach persönlichen Erniedrigungen und sogar Massakern auf seine Landsleute keine Vergeltungstaten in Betracht zog. Spätestens hier wäre für viele der Punkt erreicht gewesen, an dem sie den Griff zur Waffe nicht mehr scheuen. Doch Gandhi hielt unbeirrt an seinem Weg fest.
Und so zynisch es klingen mag, aber gerade diese offenen Konfrontationen, ja selbst die Massaker, waren letztlich von langfristigem Vorteil für seine Bewegung, da sie abermals die Ungerechtigkeit des Regimes aufzeigten, noch mehr Indern ihre Unterdrückung bewusst machte und die moralische Überlegenheit der eigenen Bewegung nach innen in Form von In-Group-Solidarität und Entschlossenheit, wie auch in dem Bild nach außen festigte. Er ruft die Frauen auf, für ihre Rechte einzustehen. Mit der Emanzipation der Frauen mobilisiert er Millionen. Gewaltfreie Proteste haben zudem den Vorteil, dass sie Bevölkerungsgruppen, die sich von Gewalt abgeschreckt fühlen, wie Frauen und ältere Leute, nicht ausschließen. Das Ziel von Bewegungen ist es schließlich, aus frustrierten Einzelnen eine Gruppe und aus Protesten eine Massenbewegung zu erschaffen. Das ganze Mobilisierungspotenzial auszuschöpfen und nicht unnötig Teile der Gesellschaft zu eliminieren, ist da von elementarer Bedeutung. So endete Gandhis Bewegung, die mit einigen kleinen Protesten begonnen, einige Jahre später in der Befreiung der indischen Bevölkerung von der britischen Kolonialmacht. The system he would one day fight to overcome was racist at every level. Lawyer Brian Stevenson has created this powerful memorial with jars of soil collected from the sites of some 4,000 lynchings. When I first read about lynching, I always imagined that it was some evil deed which took place somewhere hidden in the dark. Mobs could gather, pull you out of your home, and burn you alive, literally on the courthouse lawn. While he was in school, Martin Luther King studied the work of Mahatma Gandhi, who was leading India's fight for freedom from Great Britain. Gandhi knew that armed insurrection would justify British attack. Martin Luther King saw that Gandhi's nonviolent approach to the struggle for freedom in India could work in the struggle for equal rights in America. Die Lebensumstände für Schwarze in Amerika der 50er und 60er Jahre unterschied sich in vielen Punkten natürlich von denen der Inder, doch die Gemeinsamkeiten sind an dieser Stelle interessanter als die Unterschiede. Wie die Situation der Inder unter britischer Herrschaft war auch die Situation der Schwarzen geprägt von Unterdrückung, sozialer Ungleichberechtigung und rechtlich legitimierter Gewalt. Das Hinterfragen festgefahrener Sozialnormen wurde als quasi Blasphemie, das Aufbrechen einer göttlichen Ordnung, gewertet. Wahrscheinlich waren es auch jene Parallelen, die Martin Luther King dazu veranlassten, sich auch an Gandhi und seinen gewaltfreien Protesten ein Vorbild zu nehmen. And then a bomb was thrown onto the porch of Martin Luther King's home. Late in 1958, King was stabbed in the chest by a deranged assailant as he autographed copies of his first book, Stride Toward Freedom. Protest. We are depending on moral and spiritual forces, using the method of passive resistance. Even if we have to receive violence, we will not return violence. They're never going to get rid of his name, ever. It is no longer a choice between violence and non-violence in this world. It's non-violence or non-existence. Martin Luther King advocated constantly non-violence. Why was the Klan so against what he did? Well, they felt that he was a threat. Eine Bedrohung, ohne je selbst bedrohlich zu wirken. Zum gewaltfreien Widerstand gehören natürlich weit mehr Aspekte, als nur Nein zur Gewalt zu sagen. Pazifismus ist schließlich nicht gleichbedeutend mit Passivität. Es gibt viele Wege, Regierungen unter Druck zu setzen oder gesellschaftliche Veränderungen zu erzwingen, ohne jemals eine Waffe abzufeuern. Doch dazu im nächsten Teil der Reihe mehr. In jedem Fall blieb auch King seiner Linie treu. Egal wie bedrohlich seine persönliche Situation wurde, und er musste eine ganze Reihe von Anschlägen überstehen, bevor er 1968 im Alter von 39 Jahren schließlich doch einem Mordanschlag zum Opfer fiel und langwierig der Kampf für Gleichberechtigung auch erscheinen mochte. Auch bei King war der Hang zur Gewaltlosigkeit religiös motiviert. Zumindest benutzte er in vielen seiner Reden biblische Metaphern. Wenn es Auge um Auge geht, bleiben doch beide Seiten blind zurück, sagte er beispielsweise einmal. King betonte immer wieder, dass es das System zu hassen gelte, nicht die weißen Amerikaner selbst. Sie seien schließlich genauso Opfer dieses oppressiven Systems. Den Sünder zu lieben und die Sünde zu hassen war das Motto. Zwar war King kein strenger Asket wie Gandhi, doch kann man auch bei ihm davon ausgehen, dass seine religiöse Prägung seinen gewaltfreien Weg unterstützte. Entgegen aller Widerstände schaffte es auch King, nur mit den Waffen des Wortes und des Protests tiefgreifende Veränderungen anzustoßen, die mit der Verabschiedung des Civil Rights Acts zur rechtlichen Gleichstellung der Schwarzen in den USA endete. Nelson Mandela unterstützt öffentliche Passverbrennungen, gewaltfreier Widerstand ganz nach der Idee seines politischen Vorbildes Mahatma Gandhi. Die Polizei löst alle Protestversammlungen mit Gewalt auf.
Die Polizisten antworten mit Tränengas und scharfen Schüssen in die Menge. Sie töten 69 Demonstranten, erschießen die meisten der Opfer auf der Flucht von hinten. Viele denken, dass es aussichtslos ist, wenn wir Frieden und Gewaltfreiheit predigen, angesichts einer Regierung, deren Antwort nur grausame Angriffe gegen Unbewaffnete und Wehrlose ist. Doch Südafrikas Schwarze sind jetzt ungeduldig. Mandela befürchtet nun Gewaltausbrüche. Wenige Tage nach seiner Freilassung muss er die Massen beschwören, den Wandel mit friedlichen Mitteln voranzutreiben. Was ich euch sagen will: Nehmt eure Gewehre, die Messer und Macheten und werft sie ins Meer. Es wäre unnötig, einmal mehr alle Parallelen zu den vorherigen Anführern und Bewegungen aufzuzeigen. Die Ausgangslage und insbesondere die Vorgehensweise von Mandela ist auf vielerlei Art mit der Gandhis und in Teilen auch mit der von King vergleichbar. Einschränkend soll hier erwähnt sein, dass Mandela kein uneingeschränkter Pazifist war. Beispielsweise half er bei Sabotageaktionen und ordnete auch mal die gewaltsame Beschützung eines Gebäudes an, wobei Menschen verletzt wurden. Es ließe sich bei der Betrachtung des Gesamtkontextes zwar einwenden, dass eine solche Anordnung eher notwendig, doch wären solche Anweisungen von King oder Gandhi kaum denkbar gewesen. Auch die Tatsache, dass Mandela nach zig Jahren Gefängnisaufenthalt statt zur Waffengewalt, die gesellschaftlich durchaus auf fruchtbaren Boden gefallen wäre, zum Wegwerfen der eigenen Waffen riet, sollte nicht verkannt werden und sagt uns etwas über seine Überzeugungen aus. Selbst zu einer Zeit, als sich die revolutionären Potenziale bereits entfalteten und die Bewegung zur Aufhebung der Apartheid nicht mehr aufzuhalten war, hegte Mandela keinerlei Rachegelüste auf die weiße Mehrheitsgesellschaft. Zwar wurde Mandela im Gegensatz zu Gandhi und King nicht ermordet, doch musste auch er ständig um sein Leben fürchten und verbrachte insgesamt 27 Jahre als Feind des Systems der Apartheid im südafrikanischen Gefängnis. Es ließen sich noch viele weitere Freiheits- und Emanzipationsbewegungen des 20. Jahrhunderts nennen, die aller Wahrscheinlichkeit nicht trotz ihrer Abwesenheit von Gewalt, sondern gerade deswegen letztlich von Erfolg gekrönt waren. In der Geschichte der Menschheit musste zivilisatorischer Fortschritt in aller Regel gegen eine herrschende Klasse errungen werden. Gegen den Adel, die Kirchen, König oder Kaiser, Papst oder Zar. Und diese reagierten nicht selten mit der Waffe, wenn sich Proteste nicht mehr ignorieren ließen. Gewalt ist somit immer ein Mittel der Herrschenden, um den Status quo zum Beispiel gegen eine aufbegehrende Gesellschaft zu verteidigen. Es ist kein Mittel der Zivilbevölkerung zum Anstoß eines gesellschaftlichen Wandels. Ideologien können nicht mit der Waffe besiegt werden. Der moderne Kulturkampf wird auf anderen Wegen gewonnen.